Bratans Braturas, was geht ab? Mein Name lautet Maschine Bohrmaschine und willkommen hier zurück auf meinem Kanal, auf meiner Baustelle, Studentenhabibis. Ich hoffe, euch allen geht's gut da draußen. Freunde, heute reagieren wir auf französischen Rap, ja, französischen Rap. Je suis une Bananenbasis. Freunde, ich habe euch auf Instagram gefragt, wollt ja, dass wir ein bisschen internationaler werden. Und die meisten, also 90% haben für ja abgestimmt, dass wir ein bisschen internationaler werden. Das bedeutet ein bisschen Französisch, Italienisch, Spanisch, Balkan, also Bosnien, Kroatisch, Serbisch, Albanisch, was auch immer, Freunde, Türkisch. Und heute beginnen wir mit französischen Rap. Und zwar mit dem Rapper Zola und das Lied heißt Bro Bro. Models sind geil auf den Fame, wir hängen nur mit No-Names, No-Name. Wir handeln das Rap-Game, so wie das Dope-Game, auch wenn du nicht so eine bist. So Freunde, wir sind hier auf YouTube angekommen und ich muss ehrlich sagen, ich kenne Zola nicht. Ich habe noch nie was von ihm gehört. Ich habe einfach gesehen, dass der Bre in den Trends ist von Schweiz, Deutschland und so. Irgendwie schon gesagt, Zola mit dem Lied Bro Bro oder Bro Bro, man kennt ihn. Produced wurde das Ganze von Cory oder Cory. Bruder, ich habe keine Ahnung, Alter, wer da französisch ist oder nicht. Vielleicht leben die auch irgendwo in Amerika oder Deutschland und rappen einfach französisch. Ja, Zola sein YouTube-Kanal, wir gehen rein, um zu sehen, eben, produced ist von DJ Cory und Sheriff No Collar, Release par Shelly Manako Dumlan, ich schwöre. Freunde, ich würde nicht lange um den heißen Brei reden und würde direkt sagen, gehen wir rein in Bro Bro von Zola. Lol, Digga, ich drück jetzt schon mal Stopp bei 7 Sekunden. Dieses Din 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 vom Klavier, das sind halt nur 2 Strophen, diese Dinger hier. Ihr wisst Bescheid, was ich meine. Diese 2 Töne, ja. Und es gibt irgendein Ami-Lied, das genauso anfängt und das bekannt ist. Und es erinnert mich direkt an das. Ich glaube vom Blueface. Il faut que je devienne officiel. Hey, je t'attrape ta ficelle. Ah, elle est sous un Porsche, y'a ta soeur dans le Porsche. Hey, je filme sans pixels. On mène pas une vie drôle, mais une drôle de vie. J'ai craché ta voiture, faut que tu me fasses un devis. Si je t'ai giflé ta mère. Freunde, Luciano ruft an. Ich schwöre auf alles, Luciano ruft mich an. Alter, der hat ja übelst den Luciano-Drip. Ich schwöre auf alles. Nur ein bisschen, Luciano ist noch aggressiver. Aber das ist eben das erste Lied, das wir hören von diesem Zola. Gefällt mir bis jetzt. Die 808 ballert, so muss es sein. Tiefe Stimme, so muss es sein. Feier ich. Wir hören weiter. C'est parce que je le devais, fallait bien qu'un négro de la zone se dévoue. Assieds-toi sur ma face, pète le dos. Hey, j'ai tout volé, je vais en donner. Hey. Tu peux pas t'asseoir à mon dîner. On va te faire disparaître comme Houdini. Hey, t'enterrer dans la ville où t'es né. Faire passer pour une pute ou une tannée. Der macht auch ein bisschen Luciano-Gesten. Morg, wie sehe ich aus, Alter? Freunde, ich bin erst gerade vor 20 Minuten bin ich aufgestanden. Ich sehe aus wie ein Chöp. Freunde, er macht auch so ein bisschen diese Luciano-Gesten mit den ganzen Händen und so. Ihr wisst, was ich meine. Und er sieht ein bisschen aus wie ein Luciano, ja? Faire passer pour une Das pute ou hier. une tannée. Flex, flex. Fils de pute qui veut me la mettre. J'arrache le volant, garde ta manette. Je roule que en CR, je peux pas trahir Honda. J'en perds une, j'en prends 10, c'est ce qu'on dit. Le copilote, toujours libre en conduit. Fume, doucement, frappe de fou. Okay, ich drücke jetzt hier extra kurz vor dem Drop Stopp, damit wir nicht dann mitten im Drop dann später Stopp drücken müssen, damit wir nicht weggestrikt werden. Nee, gefällt mir, Alter. Auch eine coole Idee, weil momentan gibt es nicht wirklich viele Möglichkeiten, Musikvideos zu machen. Aber ich finde, das ist blöd gesagt, ich finde es leider wirklich so. Zwar finde ich, dass es ein bisschen eine Ausrede ist für die ganzen Musiker, dass sie jetzt sagen, ja, ich kann das nicht machen, Musikvideo wegen dies, wegen das, wegen irgendwas, also wegen Corona hier, kann ich keine Musikvideos machen. Ich finde, das ist einfach ein bisschen eine Ausrede, weil es gibt sehr viele Gebiete in der Natur oder wenn man ein Ghetto-Lied macht, im Block hier, im Block da, in einem Tunnel irgendwo da, es gibt sehr viele Möglichkeiten, überall Videos zu machen, ohne von Corona eingeschränkt zu sein. Also finde ich es schade. Deswegen sage ich es, weil sie drehen hier gerade wahrscheinlich in irgendeinem Zimmer,
in einem Hotelzimmer oder so haben sie was gemietet und drehen hier das Video. Eben, wir sehen nur das Hotelzimmer. Eventuell ändert sich das auch, aber ich glaube eher weniger. Wir hören weiter. J'en perds une, j'en prends 10, c'est ce qu'on dit. Le copilote, toujours libre en conduit. Fume, doucement, frappe de fou. Va toucher ton cou. Silencieux de la hache, j'ai pas de bruit. J'ouvre le feu au feu vert. Luciano auf Wish bestellt, ich schwöre auf alles. De mon bro, j'ai tatoué un bab tout sur mon bras. Et j'ai laissé la chaîne dans la breu. Un silencieux de la hache, j'ai pas de bruit. J'ouvre le feu au feu vert de mon bro. J'ai tatoué un bab tout sur mon bras. Et j'ai laissé la chaîne dans la breu. J'embraye la bécane sur le dos d'Anne. Le commissaire veut me péter, je vois qu'il se la donne. Alter, okay. Der sammelt halt wirklich Pluspunkte bei mir, weil ich halt Luciano auch übelst feiere. Ihr müsst wissen, Luciano feiere ich übelst. Ich mag Luciano. Vor allem zu diesen Zeiten, wo er mehr gedroppt hat. Also das Lied Mehr oder Ballin oder Coop Gang, Loco, das Album Loco und das Album davor. Das war einfach heftig. Das war heftig. Das ist einfach heftig. Momentan die Schiene, die Luciano fährt mit dem ganzen da, das Spezielle als. Ich weiß gar nicht, ob man das Drill nennen kann, ob es wirklich Drill ist, was er fährt momentan. Ist so okay, aber ich feiere den alten Style von Luciano und der trifft ein bisschen diesen alten Style. 2-3 verres dans le sang, le tableau de bord m'avertit que je slalom. Je m'arrête pas pour toi mais je te salame parce qu'en connaissance y'a tout le monde qui s'allume. J'évite de parler de mes plats, va des têtes trop m'écras sinon y'a tout qui s'annule. Je parle pas avec les gens qui parlent, je dois tahlel c'est serré, faire une brague. AK-47 roulé dans un torchon, il faut juste enlever la crosse en bois. Et silencieux dans... Ich schwör, das Video ist einfach so ohne Sinn, Digga. Einfach so, Digga, aber ich feiere es, Mann. Die sind einfach voll drauf, Digga, und tanzen da in der Garage, im Hotel. War das ein Hotel oder war das ein Haus, Moruk? Erst jetzt merke ich so und realisiere so. Es könnte auch sein Haus gewesen sein, ja? Dans la house, j'ai pas de bruit. J'ouvre le feu au feu vert de mon bro. Je t'allume avec le fer au bout du bois. Faut rien laisser comme trace, zéro débris. Un silencieux dans la house, j'ai pas de bruit. J'ouvre le feu au feu vert de mon bro. J'ai tatoué un bab tout sur mon bras. Et j'ai laissé la chaîne dans la breu. Un silencieux dans la house, j'ai pas de bruit. J'ouvre le feu au feu vert de mon bro. J'ai tatoué un bab tout sur mon bras. Et j'ai laissé la Freunde, der hat auf jeden Fall Drip, Alter. Der hat wirklich Drip. Der Beat von Cory oder Cory ist wirklich heftig. Der Beat ist heftig. Die 808, die Melodie im Hintergrund. Also die Melodie ist nicht groß. Die Melodie ist einfach diese 2 Tasten da. Ding, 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 ding. Wisst ihr, was ich meine? Aber es macht was aus. Also es ist was Spezielles. Gefällt mir eigentlich. chaîne dans la breu. Okay, die 808 ballert, Freunde. Die 808 ballert. Freunde, das Lied hat mir gefallen, ja? Das Lied gefällt mir wirklich. Ich lasse gerne ein Like da. Leute, falls euch meine Reaction gefallen hat, dann lasst auch sehr gerne ein Like da. Ja, ein Like da, schreibt in die Kommentare, was haltet ihr von Solar? Schreibt in die Kommentare, auf wen ich noch reagieren soll von den neuen Rap, also von den neuen Liedern. Schlagt mir nicht irgendwelche Lieder vor, die irgendwie 3 Jahre alt sind oder sowas. Schlagt mir Rapper vor, Künstler aus dem internationalen Bereich, die neue Musik droppen. Und auf diese neue Musik kann ich dann reagieren. Also ich bin sehr gespannt, was ihr in die Kommentare schreibt. Freunde, lasst gerne ein Abo da, falls ihr nichts verpassen wollt. Aktiviert noch die Glocke. Und ich würde sagen, bleibt gesund. Und dann sehen wir uns auch schon wieder im nächsten Video. Peace out.